Was war das für eine Begrüßung gewesen? Ich weiß es auch nicht. Aber okay. In dem Video tun wir Mario Kart 8 Deluxe spielen. Und ich bin bereit, verarscht zu werden von dem fucking Game. Ich bin da ganz trocken am Start mit dem Discord-Shirt. Habe ich von der Gamescom bekommen. Gruß geht raus zu den Gamescom-Leuten, die mir das geschenkt hat. Ja. Ach ja, das interessiert auch keinen und ich sag, egal. Fangen wir mit dem Video an. Ich bin gerade mit dem geistreichen Charakter unterwegs, also der Buu. Und da kommt ein roter Panzer. Und der wird getroffen. Was ist es? Jetzt kommt ein roter Panzer, ist klar. Und wehe, du triffst mich. Wehe. Was? Was? Inkling, komm, zeig, was du kannst. Yeah, roter Panzer. Geil. Was? Ich liebe die Musik von der Strecke. So geil, ey. Roter Panzer kennt man ja schon, lol. Und ein grüner. No! What the fuck? Ich nehme jetzt die Abkürzung und. Ah, Mann, egal. Letzte Runde, ich bin Erster. Komm! Nein, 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 nein! Der überholt noch! Was, du? Der hat ihn noch überholt. Mann. Was ist deine Meinung? Hast du auch das Gefühl, dass ich irgendwie betrogen werde in dem Game? Habt ihr gesehen, er tut mir zustimmen? Das Game verarscht mich gerade richtig an. Ich bin bei der letzten Runde, komm, ich bin Zweiter, jetzt bin ich Erster, ja, du schaffst es, Mario, komm, komm, komm. Ah, wie hat die mich überholt, what the fuck? Die kann nicht mehr überholen, oder? Oder doch, what the fuck? Wir sind bei der letzten Runde, komm, Baby Peach, du schaffst es. Alles klar, was ist das gewesen? What? Wow, wie gut hat die Abkürzung genommen. Und dann hat das der rote Panzer versaut. Ja, geil. Was ist das, ey? Als ob ich in meine Banane reingefahren bin. GG, GG! Ey, nein. Ich hab nie Glück in dem Game. Schaffe ich diesmal die Abkürzung? Komm, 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 komm. Oh, ja, na, egal, komm. Rote Panzer wird's zeigt, genau! Und dann, da, alles klar. Alles klar. Alles klar. Ich hasse das Spiel, wirklich. Ich bin bei der letzten Runde. Und es stach ich gut! In der letzten Runde bist du! Was ist das? Jetzt bin ich der Dritte wie ein Stachelpanzer, ich lieb dich. Jo Ludwig, zeig, was du kannst, Mann. Ich zähle auf dich. Du dann da anvisieren, wieso auf mich, Mann? Ich hab keine Lust mehr auf das Game. Oh, da ist ein Abfallkübel. Mario Kart 8 Deluxe. Ist echt ein gutes Game. Hast du mich nie verarscht und so. Muss man echt sagen. Ich liebe dich, du bist echt ein geiles Game. Ja.